In welchem Jahr landeten die ersten Menschen auf dem Mond? Weiß nicht, 1000 vor Christus. Achso, nein! Was? Ich dachte auf der Erde. Salut zusammen! Demnächst haben wir in Basel wieder die MUBA, die Mustermesse Basel, eine sehr, sehr grosse Messe, und darum bin ich heute mal im MUBA-Taxi. Ich werde hier rumkutschiert und tue Leute hier in der Rikscha interviewen. Für alle, die Lust haben, an der MUBA vorbeizuschauen, was ich euch sehr ans Herz lege, unten in der Videobeschreibung sind wichtige Links dazu. Und jetzt geht's los. Meine Damen, Entschuldigung, darf ich eine von euch beiden schnell bitten, aufzusteigen? Wirklich? Und darum laufst du einfach weiter. Das kann ich jetzt also nicht als Kompliment nehmen. Ich fange mal gerade an. Du bist hier auf dem MUBA-Taxi. Demnächst ist ja wieder MUBA. Für was steht MUBA? Ich schwöre, keine Ahnung, ich bin nicht so oft in Basel. Keine Ahnung, ich bin schon ewig nicht mehr gewesen. Muss zur Messe Basel. Wow, die erste, die was hat. Gratulation. Was ist denn näher am Nordpol? Nord- oder Südkorea? Ja, oder was sagst du? Südkorea. Willst du mir helfen, Vicky? Südkorea. Nordkorea. Nein, Süd. Was jetzt? Südkorea. Südkorea ist näher am Nordpol. Ganz sicher? Ja, voll. Du bist von Bern. Wer wird denn dieses Jahr Schweizer Fußballmeister? Ja, auch Hübe, würde ich mal Meinst du? sagen. Aber los, ich bin gerade kürzlich im Museum gesehen. Ich bin vor einem Bild gestanden und auf dem Bild ist ein IB-Logo drauf gewesen. Weißt du, wie das Bild geheißen? Keine Ahnung, wie. Es hat keinen Titel. Jetzt ist es so, das diesjährige Motto an der MUBA ist Inspiration. Was inspiriert dich so? Wenn du Inspiration suchst, was machst du? Ich sehe zum Beispiel an Rhein, schönes Wetter inspiriert mich sehr gut. Tust du dem auch noch ein bisschen mit gewissen Dampfbaren nachhelfen? Nein, ich kiff gar nicht. Aber ich habe das nicht gesagt. Ich habe das nicht gesagt. Bitte erzähl uns einen Witz. Fritzchen geht um die Ecke und was fehlt? Keine Ahnung. Der Witz. Also steht der Baum allein im Wald. Das war der Witz gewesen. Ja. Okay. Keine Ahnung. Ich kenne keinen. Soll ich dir ein Setting geben? Nee, halt so machen. Also, fährt jemand mit Bart in einem M3 Richtung Zürich? Wäre es ein Witz, wenn er nicht in die Polizeikontrolle kommt. Verlierst du Zeit dabei dann? Ja, und Geld. Wenn du Geld verlierst, heisst das, dass mit deinem M3 etwas nicht stimmt? Ja, sowieso nicht. Was ist denn in Ordnung damit? Ja, das will ich jetzt nicht sagen. Okay. Welches Land wird von Donald Trump regiert? Ja, also nicht ganz Amerika, also Kanada wird ja nicht regiert von ihm und so Zeug. Wie heisst denn das Land? Nordamerika, oder? Ist das nicht Ding? Ich weiß nicht, weil ich will jetzt nicht etwas Falsches sagen. Okay, solang's nicht irgendwie die Schweiz ist, sagst du alles. Okay, Nicht Australien. Was ist es? Sag doch einfach. Okay, Amerika oder USA? Welches von beiden? USA. An der diesjährigen MUBA ist eine WG ausgestellt, eine begehbare WG, wo man einfach reingehen kann. Und für alle, die sich jetzt überlegen, ob sie demnächst in eine WG wollen und für das an die MUBA gehen wollen, was hast du ihnen für einen Tipp? Was sollte man bei einer WG beachten? Bei meiner WG, es muss auf jeden Fall ein Raum haben, ein Zimmer, wo gemeinsam benutzt werden kann. Wie viele Einwohner hat die Schweiz? Oh, Scheiße. Warte. 8000? Nein, mehr, oder? Musst noch drei Nullen dran packen. Oh, Scheiße. Wenn du noch drei Nullen an 8000 dazu tust, was haben wir denn? Die Schweiz hat 8 Millionen. Wie viel könnte die ganze Welt haben? 80 Billionen, Trillionen, weiß nicht. 80 Trillionen, Mamma mia, nein, du bist ein bisschen drüber. Es sind 7,5 Milliarden. In welchem Jahr landeten die ersten Menschen auf dem Mond? Weiß nicht, 1000 vor Christus. Auf dem Mond. Oder glaubst du nicht dran, so wie du gerade reagiert hast? Ich glaube gar nicht drauf. Du glaubst, ist die Erde in Wirklichkeit flach? Nein, das nicht. Aber werden wir regiert von den Reptiloiden? Nein, Illuminati. Oder Achso, nein! Was? Ich dachte auf der Erde. Nein, Ach so, und woher kamen sie? Warte mal, 1000 vor Christus landeten die ersten Menschen auf der Erde. Ich weiß es nicht. Schau mal, hast du vielleicht ein bisschen zu tief ins Glas geguckt heute? Ja. Bitte nenn mir einen Schweizer Politiker. Wart. Oh, ich kenne, wart, wart, wart. Irgendjemand, ganz egal wer. Angelo. Ueli? Oh, der hat einen langen Namen, oder nicht? Nein. Alain Berset. Hervorragend. Bei welcher Partei ist der Alain Berset? FDP, glaube Nein. ich. Ui. Bei einer schlechteren. Schlechtere? Ja. SVP. Nein, noch schlechtere. SP. Richtig.